Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Arme Seelen, Novene, neunter Tag. Unbeschreiblich groß sind die Leiden, welche die armen Seelen zu erdulden haben. Das eigene Versagen, die lange Reinigung, doch das größte Leid besteht für die armen Seelen darin, von Gott getrennt, seiner Anschauung beraubt zu sein. Allmächtiger, ewiger Gott, wie konnte ich so viele Jahre zubringen, von dir und deiner Gnade getrennt zu sein? Verzeih mir, o mein Herr und mein Gott. Lass nicht zu, dass ich je wieder deine Gnade verliere. Ich bitte dich auch um Gnade und Erbarmen für die armen Seelen. Lindere ihre Leiden, kürze die Zeit ihrer Verbannung ab und lass sie bald deine Herrlichkeit schauen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. O Maria, unbefleckt empfangene Jungfrau und Gottesmutter, Mittlerin aller Gnaden, Königin aller Heiligen, Siegerin in allen Schlachten Gottes, komm uns und den armen Seelen mit deiner mächtigen Fürsprache zur Hilfe. Vater unser, der du bist im Himmel, Geheiligt werde dein Name, Zu uns komme dein Reich, Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld, Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, Sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit. Amen. Herr, gib ihnen die ewige Ruhe Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Der heimgegangenen Seelen dein, Die deinem Herzen teuer, Erbarm dich, lindere ihre Pein. O Jesus, lösch ihr Feuer. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb, Uns allen deinen Segen gib. Amen.